Grüßt euch. Das ist Natur. Draußen direkt in der Wiesn, der Zug fahrt ab und auf. Am Welttag des Buches aus meinem Buch „Dornröschen ist längst aufgewacht“ lesen. Ein Text, der, glaube ich, noch ganz gut passt in diese Zeit. Jetzt muss ich das wegzupfen, weil sonst habt ihr das immer im Gesicht. Ich selber sein. Einfach einmal wieder Start sein. Durchschnaufen. Präsent sein. Lichtvoll sein. Dastehen. Glücklich sein. Ins Gefühl gehen. Frieden spüren. Mit beide Füß fest im Boden stehen. Leben. Aus die wenigen Sekunden Ewigkeiten machen. Das Leben von weit weg betrachten und gleichzeitig nah sein, dankbar, zufrieden, ganz ich selber sein. Ja, schaut einmal rein auf meine Homepage wolfgang-hofer.de, wo's diese Bücher, unter anderem das Dornröschenbuch, gibt mit viel Gedichte und Geschichten, feine, leichte Gedichte, Prosa und Lyrik und viele, viele andere Sachen mehr. Darf mich freuen, wenn's am Welttag des Buches an die unabhängigen Verlage denkt. Macht es gut und euch ja, ein schönes Frühjahr, eine schöne Zeit, ganz viel positive Energie. Pfiat euch.